Komal? Komal, ich habe da ein komisches Gefühl. Was ist? Ich fragte Techi, wo Pragya ist. Er sagte, er wüsste es nicht genau, aber sie sei schon früh in den Tempel gegangen. Sie ist durch den Freizeitpark. Die Sache gefällt mir nicht, Komal. Sie ist durch den Park? Vielleicht ist was passiert. Warte hier. Lucky? Ich kann jetzt nicht. Verschwinde. Hör mir zu. Hörst du schlecht? Raghuir? Los, los. Komm, Vardhan. Steh auf. Zeig's ihm, Rana! Los! Weiter so! Willst du, dass Pragya stirbt? Ich begreife nicht, warum Rana jede Chance vertut, Salim Singh zu besiegen. Vardhan. Ich glaube, das sind Salim Singhs Männer. Ich will keine Szene machen. Ich würde nur versuchen, mit ihnen zu reden. Pragyas Leben ist vielleicht in Gefahr. Okay. Komal, ich werde zu ihnen gehen und sie ablenken. Geh erst rein, wenn ich dir ein Zeichen gebe, ja? Aha. Aber sei bitte vorsichtig. Ja, klar. Das ist schwierig. Seitdem mache ich sowas einfach nicht mehr. Hallo ihr zwei, ich grüße euch. Hallo. Hallo. Es ist so heiß heute. Kann ich etwas Wasser haben? Sicher, komm. Toll. Das ist so nett. Danke vielmals, Hier, danke. bitte. Danke. Und ihr zwei sitzt bei dieser Hitze den ganzen Tag draußen? Wie viel verdient ihr? Bei der Inflation kann man sich nicht mal ein paar Nüsse leisten. Hm? Was zahlen die euch? Hm? Ja, du hast recht. Ja. Und deswegen will ich etwas für euch tun. Passt auf. Hier, schaut mal. Ich hab was für euch. Ich zeig's euch. Das sind Spielscheine. Mit diesen hier könnt ihr ein echtes Vermögen gewinnen. Kauft ein paar Nüsse, vielleicht knackt ihr den Jackpot. Ja, schaut ruhig. Zahl 10 Rupien, gewinne 1 Million. Zahl 20, gewinne 4 Millionen. Mit 50 könnt ihr sogar 10 Millionen gewinnen. Und dann knackt ihr vielleicht den Jackpot. Ich hoffe mal, das ist kein Trick von dir. Oh, nicht im Geringsten. Was hätte ich davon? Ich möchte, dass ihr reich werdet. Ich bin ein ehrlicher Kerl. Mindestens einer, der bei mir kauft, gewinnt und wird entweder Millionär Sieh doch mal. oder Milliardär. Alles klar? Weißt du, wer wir sind? Keine Sorge. Ihr seid meine Brüder. Warum sitzt ihr da noch rum? Kommt, Los, kommt. Los, komm. Komm, Ja, hallo. wollt ihr Tickets kaufen? Hier. Ja, was ist das? Das ist ein guter Deal. Du zahlst 10 und kannst 500.000 gewinnen. Denk drüber nach. Glaub mir, das ist der beste Deal, die Nummer 1. 100% Gewinnchance.
Kamla, gehen wir. Rana wird verlieren. Das können wir uns doch nicht ansehen. Komm. Nein, Malati. Ich will das sehen. Auch wenn er verliert. Dad, da ist was faul. Weil, Rana, selbst ich knick bei dieser Technik ein. Wie schafft Salim Singh das denn nur? Pragya? Pragya! Das ist die größte und gefährlichste Achterbahn in diesem Park. Ich bin froh, dass ich nicht stecken geblieben bin. Ich wäre sonst gestorben. Und die ist komplett automatisch, komplett automatisch. Das heißt? Bado, das heißt, sobald du dich hinsetzt, fährt sie los. Und außerdem fährt sie durch den Gruseltunnel. Pragya? Pragya? Das ist doch Pragyas... Das ist die angsteinflößendste Achterbahn hier. Oh, Pragya muss hier irgendwo sein. Pradhan Singh jagt mir einen Schauer über den Rücken. Ich glaube, ich muss damit fahren. Oh, lieber Gott, bitte beschütze mich. Lieber Gott, beschütze mich. Heute kann nicht einmal Lucky mich retten.
Salim Singh! Laka! Hey, Laka! Wage es nicht, noch einen Schritt zu tun. Das ist nicht fair. Raghuveer! Deine Jungs sahen so selbstsicher aus, bevor sie die Herausforderung angenommen haben. Jetzt, da Rana verliert, vergesst ihr wohl die Regeln. Wer weiß, in welcher Verfassung Rana ist? Lieber Gott, bitte beschütze ihn. Und lieber Gott, beschütze mich. Hilfe! Bitte, helft mir! Pragya? Oh Gott! Bado? Bado, ich bin hier! Hilf mir! Ich hab euch nichts getan, also tut auch mir nichts. Ich muss Pragya retten, egal wie. Verschwinden sollst du. Ich kann mit Menschen kämpfen, aber was mache ich mit denen nur? Laka, komm zurück. Dem zeig ich's, Dad. Nein! Du kommst jetzt sofort her. Zurück mit euch. Bado! Beeil dich, wir haben keine Zeit. Erst musste ich die Achterbahn überstehen und jetzt muss ich diese Geister abwehren. Das ist doch kein Vergnügungspark. Bado, beeil dich, komm her. Bado. Komm, Pragya. Oh Gott. Bado, Ranas Leben ist in Gefahr. Wir müssen uns beeilen. Ist alles okay? Ja, mir geht's gut. Okay, los. Familie Lawat! Schaut euch an, wie er im Dreck liegt! Sieh ihn dir an, Iron Man! Ihr alle! Ich werde jetzt Rana töten! Seht genau hin! Aber nicht so schnell. Ich werde ihn
ganz langsam sterben lassen. Steh auf! Los! Versuch es! Kamla, ich kann mir das nicht ansehen. Gehen wir. Raguvir, du musst doch etwas unternehmen. Sein Leben ist in Gefahr. Ich kann nicht, Malati. Ich bin hilflos. Ich kann nichts tun. Verstehst du das? Aber... Geh. Hey, Iron Man! Sieh ihn dir ein letztes Mal an! Nein! Stopp! Rana, ich habe Pragya gerettet. Raguvir, Pradhan Singhs Männer haben Pragya festgehalten. Hätte Rana Salim Singh getötet, hätten sie Pragya umgebracht. Hey du! Wag es nicht, meinen Vater falsch zu beschuldigen. Ach, du schamloser Hund! Das ist unglaublich! Oder, Raguvir? Ihr seid doch ein Haufen Lügner! Ich kann nicht fassen, was ihr tut, nur um zu gewinnen! Schluss! Ich verbitte mir diesen Ton! Hey, Pradhan Singh! Jeder im Dorf weiß, wem hier zu glauben ist und wem nicht. Und weil er meine Cousine entführt hat, muss Salim Singh sterben. Es reicht! Ihr spielt nicht fair! Damit ist dieser Kampf vorbei! Hast du etwa Angst? Der Kampf fand zwischen Salim und Rana Singhalavat statt. Er hat sich wirklich ehrlich bemüht. Laka ist unerfahren und Salim wird deswegen nicht gegen ihn antreten. Nein, Raguvir! Dieser Kampf wird nicht einfach so beendet. Vor dem Kampf ist festgelegt worden, dass so lange gekämpft wird, bis einer der beiden stirbt, bis einer sein Leben gibt. Wenn du das verhinderst, dann muss ich wohl glauben, dass Pragya dir als Familienmitglied nicht wichtig genug ist. Und dass ihr Ruf dir ganz egal ist. Er muss sterben. Das hier ist nicht fair! Du hast meine Tochter entführt, damit mein Sohn den Kampf verliert. War das fair? Du hast Rana gedroht, du wirst seine Schwester töten und ihn geschlagen. War das fair? Wir haben deine Tochter nicht entführt. Du unterstellst uns einfach irgendwelche Sachen und diffamierst uns. Das ist nicht gerecht.
Salim Singh hat lange gekämpft. Er ist müde. Und jetzt soll er noch gegen Lakha antreten? Das ist nicht fair. Pratan Singh, du willst uns sagen, was recht ist und was nicht? Ihr meint also, wir seien Salim gegenüber unfair? Ich, Lucky Singh Alawat, werde gegen ihn antreten mit verbundenen Händen. Reicht euch das? Los! Sagt schon! In Ordnung! Jitesh, Deepak. Los, sieh mir in die Augen. Ich werde dein Ende sein. Pratan Singh hat dieses Spiel um den Tod eröffnet. Ich werde der sein, der es beendet, indem ich Salim Singh töte. Sehr gut, nicht wahr? Zeig's ihm, Lucky! Ja, Lucky, los! Zeig's ihm! Hau drauf, Lucky! Sauber! Das war Wahnsinn! Weiter so! Zeig's ihm, Salim! Los! Schlag zu, Salim! Ja! Vater, ich habe Bedenken. Ich habe das Gefühl, er schafft das nicht. Du missbrauchst ihn als dein letztes Schwert. Vater, ich könnte schießen, wenn du nur... Ja!
Mach ihn fertig. Mach ihn kalt! Na los! Bitte, lieber Gott, lass Lucky keine Sünde begehen. Lucky! Laka! Mach das nicht! Nein! Hey, Salim Singh! Du hast Glück, dass ich dich nicht töte. Mein Vater hat mich gut erzogen. Er hat mich gelehrt, den Ring zu ehren. Er hat mich gelehrt, den Sand darin zu lieben. Es hat keinen Sinn, dich zu töten. Du bist eh hinüber. Prataan Singh! Schaff ihn weg! Lang lebe Lucky! Lucky ist unbesiegbar! Lang lebe! Lucky! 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 Wartet. Der Applaus gehört Rana, nicht mir. Er hat diesen Kampf gewonnen, nicht ich. Wisst ihr? Hey Jungs, ist Laka der einzige Grund eurer Feier? Und was ist mit Komal und was ist mit Vadan? Das ist das zweite Mal, dass die Dahiyas den Alawats einen großen Gefallen getan haben. Ohne die beiden wären Rana und Pragya jetzt nicht am Leben. Komal, dass du Rana und Pragyas Leben gerettet hast, das bedeutet unserer Familie sehr viel. Ich kann dir dafür nicht genug danken. Ich habe das Leben meines Sohnes aufs Spiel gesetzt, um meinen Durst nach Rache zu stillen. Ich hätte niemals gedacht, dass das alles so furchtbar enden würde. Du hast nicht nur Rana und Pragyas Leben gerettet. Du hast uns gelehrt, dass nichts wertvoller ist im Leben als das Leben selbst. Also, die Alawats werden diesen Sieg gebührend feiern. Jitesh, Deepak, beginnt mit den Vorbereitungen. Das wird ein großartiges Fest. Heute ist euer Tag. Der meine wird kommen. Feiert doch ruhig so viel ihr wollt. Denn schon bald wird euer Glück
in große Trauer umschwingen. Raguvia, hör mal. So schnell gebe ich mich nicht geschlagen. Mein Kampf ist noch nicht vorbei. Lucky, kann ich dir helfen? Geht es dir gut, ja? Aha. Kein Fieber? Komm, erzähl mir was. Sonst kommst du immer bei der kleinsten Kleinigkeit angerannt und erzählst Lucky hier, Lucky da. Heute hast du etwas Großes vollbracht und du verlierst kein Wort darüber. Die Sache ist die, heute bin ich so glücklich. Ich kann mein Glück nicht in Worte fassen. Du hast recht. Das bin ich auch. Pragya und Rana sind am Leben und sind bei uns. Und du hast dein Leben für meine Familie aufs Spiel gesetzt. Ohne dich, ich mag's mir nicht ausmalen. Lucky, das alles passiert aus einem Grund. Wie sagt man, Ende gut, alles gut. Ich hoffe eben nur, dass Tante Kamla alle Rachegedanken beiseite schiebt. Dann wird sich alles finden. Geht schon wieder. Du bist ganz schön frech, Lucky. Nun ja. Danke dir. Danke für alles, Kumal. Ich danke dir so sehr. Ganz ruhig. Ich wollte doch nur eine Sache. Ich wollte Rache. Ich wollte meine Tochter rächen. Ich wollte Rache. Rache. Ich will Rache. Ich hatte so eine gute Chance und ich hab's vermasselt. Er wurde Zweiter. Er wurde nur Zweiter. Ich habe dieses Wort so satt. Es geht mir auf die Nerven. Mein Sohn
wird niemals der Beste sein. Er wird niemals der Beste sein. Niemals. Nie. Er wurde im Ring besiegt. Geschlagen wurde er. Grün und blau. Grün und blau wurde er geschlagen. Er konnte nichts dagegen tun. Und als er dann endlich die Chance hatte, gebührte die ganze Ehre Laka und der kleinen Bado. Alles, was ich will, ist Rache. Und nichts kann mich aufhalten. Koste es, was es wolle. Raghuveer Singh Malati. Ich werde eure Familie sowas von erniedrigen. Sir, verschwinde! Egal wie viel Mühe wir uns geben und uns anstrengen. Die Alawats besiegen uns immer wieder. Heute hätte ich gewinnen sollen. Rana war kurz vorm Sterben. Aber diese Bado und dieser verdammte Lucky durchkreuzen meinen Plan. Ich kann es nicht fassen. Mein Plan ist misslungen. Vater. Vater. Ich kann diese Niederlage nicht hinnehmen. Ich werde die Alawats ein für alle Mal vernichten, egal wie. Erst dann werde ich endgültig meine Ruhe finden. Was denn? Ich habe Informationen über das Haus in Bakriawali. Das Haus ist leer. Dort lebt keiner. Wunderbar. Wart's ab, Junge. Ich sorge dafür, dass der Untergang der Alawats schon bald beginnt.